Däumelinchen Gerstenkorn. Es ist gar keines von der Art, wie sie auf dem Acker des Bauern wachsen oder wie es die Hühner zu fressen bekommen. Tu es in einen Blumentopf, dann sollst du mal sehen. Vielen Dank, sagte die Frau und gab der Hexe zwölf Schillinge, ging alsdann nach Hause, pflanzte das Gerstenkorn ein und sogleich spross eine wunderschöne große Blume auf. Die sah genau aus wie eine Tulpe, aber die Blütenblätter waren ganz dicht geschlossen, so als wären sie noch eine Knospe. Es ist eine reizende Blume, sagte die Frau und küßte sie auf die schönen roten und gelben Blätter. Aber als sie sie gerade küßte, gab es in der Blume einen großen Knall und sie öffnete sich. Es war eine richtige Tulpe, das konnte man jetzt sehen. Aber mitten in der Blüte auf einem grünen Stuhl saß ein winziges kleines Mädchen, so fein und lieblich. Sie war nicht größer als ein Daumen und darum wurde sie Däumelinchen geheißen. Sie bekam eine hübsch lackierte Walnussschale als Wiege. Blaue Pfeilchenblätter waren ihre Matratze und ein Rosenblatt ihr Oberbett. Dort schlief sie nachts. Aber tagsüber spielte sie auf dem Tisch, wo die Frau einen Teller hingestellt hatte, um den sie einen Kranz von Blumen gelegt hatte, die ihre Stängel ins Wasser steckten. Hier schwamm ein großes Tulpenblatt und auf diesem durfte Däumelinchen sitzen und von der einen Seite des Tellers zur anderen fahren. Sie hatte zwei weiße Rosshaare zum Rudern. Das sah sehr hübsch aus. Sie konnte auch singen, oh, so fein und süß, wie man es hier nie vernommen hatte. Eines Nachts, als sie in ihrem schönen Bett lag, kam eine hässliche Kröte zum Fenster hereingeschlüpft. Eine Scheibe war in zwei. Die Kröte war so garstig, groß und nass. Sie hüpfte geradewegs auf den Tisch hinunter, wo Däumelinchen lag und unter dem Rosenblatt schlief. Das wäre eine prächtige Frau für meinen Sohn, sagte die Kröte. Und dann ergriff sie die Walnussschale, in der Däumelinchen schlief, und hüpfte mit ihr durch die Scheibe davon hinunter in den Garten. Da floss ein großer, breiter Bach. Aber am Ufer war es sumpfig und schlammig. Hier wohnte die Kröte mit ihrem Sohn. Uuuh, der war auch garstig und abscheulich, glich seiner Mutter ganz und gar. Quacks, Quacks, Breckelkeks, war alles, was er sagen konnte, als er das süße kleine Mädchen in der Walnussschale sah. Red nicht so laut, sonst wird sie wach, sagte die alte Kröte. Sie könnte uns immer noch davonlaufen, denn sie ist so leicht wie ein Schwanenflaum. Wir wollen sie in den Bach setzen, auf eines der breiten Mummelblätter. Für sie ist das, da sie so leicht und klein ist, ganz wie eine Insel. Dort kann sie nicht weglaufen, während wir die Staatsstube unten unter dem Schlamm herrichten, wo ihr wohnen und es euch traulich machen sollt. Draußen im Bach wuchsen sehr viele Mummeln mit den breiten grünen Blättern, die aussahen, als schwemmen sie oben auf dem Wasser. Das Blatt, welches am weitesten entfernt war, das war auch das allergrößte. Dort schwamm die alte Kröte hin und setzte die Walnussschale mit Däumelinchen darauf. Das winzige arme Ding erwachte ganz früh am Morgen und als sie sah, wo sie war, begann sie bitterlich zu weinen. Denn auf allen Seiten des großen grünen Blattes war Wasser. Sie konnte gar nicht an Land kommen. Die alte Kröte saß unten im Schlamm und schmückte ihre Stube mit Schilf und gelben Mummeln. Es sollte hier wirklich hübsch für die neue Schwiegertochter werden und schwamm darauf mit dem garstigen Sohn zum Blatt hinaus, wo Däumelinchen stand. Sie wollten ihr feines Bett holen. Das sollte ins Brautgemach gestellt werden, ehe sie selber hinkam. Die alte Kröte machte vor ihr im Wasser einen tiefen Knicks und sagte, »Hier siehst du meinen Sohn. Er wird dein Mann und ihr werdet so schön unten im Schlamme wohnen. Quacks, Quacks, Breckelkecks«, war alles, was der Sohn sagen konnte. Dann nahm sie das reizende Bettchen und schwammen damit fort. Aber Däumelinchen saß allein auf dem grünen Blatt und weinte, denn sie wollte nicht bei der abscheulichen Kröte wohnen oder ihren hässlichen Sohn zum Manne haben. Die kleinen Fische, die unten im Wasser schwammen, hatten die Kröte anscheinend gesehen und gehört, was sie sagte. Daher steckten sie die Köpfe heraus. Sie wollten sich doch das kleine Mädchen ansehen. Sobald sie sie erblickten, fanden sie sie so süß und es tat ihnen sehr leid, dass sie zu der garstigen Kröte hinunter sollte. Nein, das durfte niemals geschehen. Sie scharrten sich unten im Wasser um den grünen Stängel, der das Blatt hielt, auf dem sie stand, nagten mit den Zähnen den Stängel durch und nun schwamm das Blatt den Bach hinunter, fort mit Däumelinchen, weit fort, wo die Kröte nicht hinkommen konnte. Däumelinchen fuhr an so vielen Orten vorbei und die kleinen Vögel saßen in den Büschen, sahen sie und sangen, »Was für ein süßes Jungfräulein!« Das Blatt schwamm mit ihr weiter und weiter fort, so reiste Däumelinchen außer Landes. Ein hübscher, kleiner, weißer Schmetterling flog fortwährend um sie herum und setzte sich zuletzt auf das Blatt, denn er mochte Däumelinchen sehr gern und sie war sehr froh, denn nun konnte die Kröte sie nicht erreichen und überall, wo sie dahin fuhr, war es so schön. Die Sonne glänzte auf dem Wasser, es war wie das herrlichste Gold. Dann nahm Däumelinchen ihr Miederband, knüpfte das eine Ende um den Schmetterling, das andere Ende des Bandes machte sie am Blatt fest. Nun glitt es viel rascher dahin und sie mit ihm, denn sie stand ja auf dem Blatt. In diesem Augenblick kam ein großer Maikäfer angeflogen. Der erblickte sie und ihm nu fasste er sie mit seinen Krallen um ihre schlanke Mitte und flog mit ihr auf den Baum hinauf. Aber das grüne Blatt schwamm den Bach hinunter und der Schmetterling flog mit, denn er war am Blatt festgebunden und konnte nicht loskommen. Gott, wie erschrak das arme Däumelinchen, als der Maikäfer mit ihr auf den Baum flog! Aber am traurigsten war sie doch wegen des schönen weißen Schmetterlings, den sie am Blatt angebunden hatte. Falls er nun nicht loskommen konnte, musste er ja verhungern. Aber darum kümmerte sich der Maikäfer nicht. Er setzte sich mit ihr auf das größte grüne Blatt des Baumes, gab ihr das Süße von den Blumen zu essen und sagte, sie sei so reizend, obwohl sie einem Maikäfer gar nicht ähnlich sei. Nachher kamen alle anderen Maikäfer, die auf dem Baum wohnten und machten einen Besuch. Sie sahen sich Däumelinchen an und die Maikäferfräulein zogen die Fühlhörner graus und sagten, sie hat aber nicht mehr als zwei Beine, das sieht dürftig aus. Sie hat keine Fühlhörner, sagten sie. Sie ist so schlank um die Mitte, pfui, sie sieht genauso aus wie ein Mensch. Wie ist sie hässlich, sagten alle Maikäferweibchen. Und dabei war Däumelinchen doch so reizend. Das fand auch der Maikäfer, der sie geraubt hatte. Da aber alle anderen sagten, sie sei hässlich, glaubte er es zuletzt auch und wollte sie gar nicht mehr haben. Sie mochte gehen, wohin sie wollte. Sie flogen mit ihr vom Baum herunter und setzten sie auf ein Gänseblümchen. Dort weinte sie, weil sie so hässlich war, dass die Maikäfer sie nicht haben wollten. Und dabei war sie doch das Hübscheste, was man sich vorstellen konnte. So fein und rein wie das schönste Rosenblatt. Den ganzen Sommer über lebte das arme Däumelinchen ganz allein in dem großen Wald. Sie flocht sich ein Bett aus Grashalmen und hängte es unter ein großes Huflattigblatt. So konnte sie nicht nass werden, wenn es regnete. Sie zupfte sich das Süße aus den Blumen und aß es und trank vom Tau, der jeden Morgen auf den Blättern lag. So vergingen der Sommer und der Herbst. Aber nun kam der Winter, der kalte, lange Winter. Die Vögel, die ihr so schön vorgesungen hatten, flogen alle ihres Weges. Die Bäume und Blumen verwelkten, das große Huflattigblatt, unter dem sie gewohnt hatte, rollte sich zusammen und war nun ein gelber, welker Stängel. Und es fror sie ganz schrecklich, denn ihre Kleider waren zerrissen, und sie war selber so fein und klein, das arme Däumelinchen. Sie musste sich zu Tode frieren. Es begann zu schneien, und jede Schneeflocke, die auf sie fiel, war so, als würfe man eine ganze Schaufel voll auf uns, denn wir sind groß, und sie war nur einen Daumen lang. So wickelte sie sich denn in ein welkes Blatt, aber das wollte nicht wärmen. Sie bebte vor Kälte. Gleich außerhalb des Waldes, wo sie nun hingekommen war, lag ein großes Kornfeld. Aber das Korn war längst fort. Nur die kahlen, dürren Stoppeln staken aus der gefrorenen Erde hervor. Die waren für sie ein richtiger Wald, wenn sie hindurchging. Oh, sie zitterte so sehr vor Kälte. Da kam sie zur Tür der Feldmaus. Es war ein kleines Loch unter den Getreidestoppeln. Hier hauste die Feldmaus traulich und schön, hatte die ganze Stube voller Korn, eine prächtige Küche und Speisekammer. Das arme Däumelinchen stellte sich innen an die Tür wie ein richtiges armes Bettlerkind und bat um ein Stückchen Gerstenkorn, denn sie hatte zwei Tage lang kein bisschen gegessen. Du armes Kleines, sagte die Feldmaus, denn sie war im Grunde eine gute alte Feldmaus. Komm du nur in meine warme Stube und iss mit mir. Da ihr nun das Däumelinchen gut gefiel, sagte sie, du kannst den Winter über gern bei mir bleiben, aber du musst meine Stube fein sauber halten und mir Geschichten erzählen. Die mag ich nämlich sehr gern. Und Däumelinchen tat, was die gute alte Feldmaus verlangte, und es ging ihr nun wirklich gut. Nun bekommen wir wohl bald Besuch, sagte die Feldmaus. Mein Nachbar pflegt mich jeden Tag in der Woche zu besuchen. Er hat es noch besser in seiner Behausung als ich, hat große Seele und trägt so einen schönen schwarzen Samtpelz. Könntest du den nur zu Manne bekommen, dann wärst du gut versorgt. Aber er kann nichts sehen. Du musst ihm die schönsten Geschichten erzählen, die du kennst. Aber das war nicht nach Däumelinchens Herzen. Sie wollte den Nachbarn gar nicht haben, denn der war ein Maulwurf. Er kam in seinem schwarzen Samtpelz und machte seinen Besuch. Er sei sehr reich und sehr gelehrt, sagte die Feldmaus. Seine Behausung war auch mehr als zwanzigmal so groß wie die der Feldmaus, und Gelehrsamkeit, die hatte er. Aber die Sonne und die hübschen Bäume konnte er gar nicht leiden. Von denen redete er schlecht, denn er hatte sie nie gesehen. Däumelinchen musste singen, und sie sang »Mai, Käfer, flieg«. Und der Mönch geht durch die Auen, und da verliebte sich der Maulwurf in sie wegen der hübschen Stimme. Aber er sagte nichts. Er war solch ein besonnener Mann. Er hatte sich kürzlich einen langen Gang durch die Erde gegraben, von seinem Haus zu ihrem. Auf dem dürfte die Feldmaus und Däumelinchen spazieren gehen, so oft sie wollten. Aber er sagte ihnen, sie dürften keine Furcht vor dem toten Vogel haben, der auf dem Gange liege. Es sei ein richtiger Vogel mit Federn und Schnabel, der wohl vor kurzem erst gestorben war, als der Winter anfing und nun vergraben worden sei, genau da, wo der Maulwurf seinen Gang gemacht hatte. Der Maulwurf nahm ein Stück faules Holz ins Maul, denn das leuchtet im Dunkeln wie Feuer, und ging nun voraus und leuchtete ihnen in dem langen, dunklen Gang. Als sie dorthin kamen, wo der tote Vogel lag, stieß der Maulwurf mit seiner breiten Nase gegen die Decke und hob die Erde hoch, sodass ein großes Loch entstand, durch welches das Licht hereinscheinen konnte. Mitten im Gang lag eine tote Schwalbe. Die hübschen Flügel lagen fest an den Seiten an, die Beine und der Kopf waren unter dem Gefieder versteckt. Der arme Vogel war bestimmt vor Kälte gestorben. Es tat Däumelinchen so leid um ihn, sie liebte all die Vögel sehr. Sie hatten ihr ja den ganzen Sommer über so hübsch vorgesungen und gezwitschert. Aber der Maulwurf stieß mit seinen Beinen nach ihm und sagte, »Nun piept er nicht mehr. Es muss ein Elend sein, als kleiner Vogel geboren zu werden. Gott lobt, dass keines meiner Kinder einer wird. So ein Vogel hat ja nichts weiter als sein Quivit, Quivit, und im Winter muss er verhungern.« »Ja, das mögt ihr als vernünftiger Mann wohl sagen,« sagte die Feldmaus. »Was hat der Vogel von all seinem Quivit, wenn der Winter kommt? Er muss hungern und frieren, aber es soll ja auch immer gleich nach etwas aussehen.« Däumelinchen sagte nichts, aber als die beiden anderen dem Vogel den Rücken kehrten, bückte sie sich, hob die Federn weg, die über seinem Kopf lagen, und küßte ihn auf die geschlossenen Augen. »Vielleicht war er es, der mir im Sommer so schön vorgesungen hat,« dachte sie. »Wie viel Freude hat er mir bereitet, der liebe, süße Vogel!« Der Maulwurf verstopfte nun das Loch, durch das der Tag hindurch schimmerte und begleitete die Damen nach Hause. Aber in der Nacht konnte Däumelinchen gar nicht einschlafen. Da stand sie von ihrem Bett auf und flocht aus Heu eine große, hübsche Decke und trug sie hinunter und breitete sie über den toten Vogel aus, legte weiche Baumwolle, die sie in der Stube der Feldmaus gefunden hatte, an die Seiten des Vogels, damit er in der kalten Erde warm liege. »Leb wohl, du hübscher kleiner Vogel«, sagte sie, »leb wohl und vielen Dank für deinen schönen Gesang im Sommer, als alle Bäume grün waren und die Sonne uns so warm schien.« Dann legte sie ihren Kopf auf die Brust des Vogels, erschrak aber im selben Augenblick sehr, denn es war, als ob irgendetwas da drinnen pochte. Es war das Herz des Vogels. Der Vogel war nicht tot. Er lag in einem todesähnlichen Schlaf und hatte sich nur aufgewärmt, und das Leben kehrte in ihn zurück. Im Herbst fliegen alle Schwalben in die heißen Länder. Wenn aber eine sich verspätet, dann friert sie so sehr, dass sie wie tot herabstürzt, liegen bleibt, wo sie hinfällt, und der kalte Schnee legt sich auf sie. Däumelinchen zitterte richtig. So sehr war sie erschrocken, denn der Vogel war ja groß, sehr groß gegen sie. Dies sie nur einen Daumen lang war, aber sie nahm doch allen Mut zusammen, stopfte die Baumwolle dichter um die arme Schwalbe und holte ein Blatt von der Krauseminze, das sie selbst als Oberbett gehabt hatte, und legte es dem Vogel über den Kopf. In der nächsten Nacht schlich sie wieder zu ihm hinunter, und da war er ziemlich lebendig, aber ganz erschöpft. Er konnte nur einen Augenblick seiner Augen aufmachen und Däumelinchen ansehen, die mit einem Stück faulem Holz in der Hand dastand, denn eine andere Laterne hatte sie nicht. Ich danke dir, du süßes kleines Kind, sagte die kranke Schwalbe zu ihr. Ich habe mich so schön aufgewärmt. Bald bekomme ich meine Kräfte zurück und kann wieder fliegen, draußen in dem warmen Sonnenschein. Oh, sagte sie, es ist draußen so kalt, es schneit und friert. Bleib du in deinem warmen Bett, ich werde dich schon pflegen. Sie brachte nun der Schwalbe Wasser in einem Blütenblatt, und sie trank und erzählte ihr, wie sie sich einen Flügel an einem Daunstrauch wundgerissen und deshalb nicht so schnell hätte fliegen können wie die anderen Schwalben, die dann fortgeflogen waren, weit fort in die heißen Länder. Sie war zuletzt auf die Erde heruntergefallen, aber an mehr erinnerte sie sich nicht und wusste überhaupt nicht, wie sie hierher gekommen war. Sie blieb nun den ganzen Winter hier unten und Däumelinchen war gut zu ihr und hatte sie so gern. Weder der Maulwurf noch die Feldmaus erfuhren auch nur das Geringste davon, denn sie konnten ja die arme, bedauernswerte Schwalbe nicht leiden. So wie das Frühjahr kam und die Sonne das Erdreich erwärmte bis tief hinein, nahm die Schwalbe Abschied von Däumelinchen, die das Loch öffnete, das der Maulwurf oben drüber gemacht hatte. Die Sonne schien so schön zu ihnen herein und die Schwalbe fragte, ob Däumelinchen nicht mit ihr kommen wolle. Sie könnte auf ihrem Rücken sitzen. Sie würden weit in den grünen Wald hineinfliegen. Aber Däumelinchen wusste, sie würde die alte Feldmaus betrüben, wenn sie sie einfach verließe. Nein, ich kann nicht, sagte Däumelinchen. Leb wohl, leb wohl, du gutes, süßes Mädchen, sagte die Schwalbe und flog in den Sonnenschein hinaus. Däumelinchen sah ihr nach und das Wasser trat ihr in die Augen, denn sie hatte die arme Schwalbe so gern. »Quivitt, quivitt«, sagte der Vogel und flog in den grünen Wald hinein. Däumelinchen war sehr betrübt. Sie durfte überhaupt nicht in den warmen Sonnenschein hinausgehen. Das Korn, das auf dem Acker über dem Haus der Feldmaus gesät war, wuchs auch in die Höhe. Es war für das kleine Mädchen, das ja nur einen Daumen lang war, ein ganz dichter Wald. »Jetzt im Sommer musst du deine Aussteuer nähen,« sagte die Feldmaus zu ihr, denn nun hatte der Nachbar, der langweilige Maulwurf, in dem schwarzen Samtpelz um ihre Hand angehalten. »Du musst beides haben, Wollenes und Leinen. Du musst etwas zum Sitzen und zum Liegen haben, wenn du des Maulwurfs Frau wirst.« Däumelinchen mußte die Spindel drehen, und die Feldmaus mietete vier Spinnen. Die mußten Tag und Nacht spinnen und weben. Jeden Abend kam der Maulwurf auf Besuch und redete dann immer davon, dass, wenn der Sommer zu Ende sei, die Sonne nicht mehr annähernd zu heiß scheine, sie verbrenne ja jetzt die Erde wie zu Stein, ja, wenn der Sommer zu Ende wäre, dann sollte die Hochzeit mit Däumelinchen sein. Aber sie war gar nicht erfreut, denn sie machte sich nichts aus dem langweiligen Maulwurf. Jeden Morgen, wenn die Sonne aufging und jeden Abend, wenn sie unterging, schlich sie sich zur Tür, und wenn dann der Wind die Wipfel des Korns auseinanderbog, sodass sie den blauen Himmel sehen konnte, dachte sie daran, wie hell und schön es draußen sei und wünschte so sehr, dass sie die liebe Schwalbe wieder sehe. Aber sie kam nie mehr. Die war sicher weit fortgeflogen in den schönen grünen Wald. Als es nun Herbst wurde, hatte Däumelinchen ihre ganze Aussteuer fertig. In vier Wochen wirst du Hochzeit feiern, sagte die Feldmaus zu ihr. Aber Däumelinchen weinte und sagte, sie wolle den langweiligen Maulwurf nicht haben. »Schnick, schnack«, sagte die Feldmaus, »sei nicht so widerborstig, denn sonst beiße ich dich mit meinem langen Zahn. Du bekommst doch einen schönen Mann. So einen schwarzen Samtpelz hat nicht einmal die Königin. Er hat Küche und Keller voll. Dank du dem lieben Gott für ihn.« So sollten sie den Hochzeit feiern. Der Maulwurf war schon gekommen, um Däumelinchen abzuholen. Sie sollte mit ihm tief unter der Erde wohnen, niemals in die warme Sonne hinauskommen, denn die konnte er ja nicht leiden. Das arme Kind war so traurig. Sie musste nun der schönen Sonne Lebewohl sagen, die sie bei der Feldmaus doch immerhin von der Tür aus hatte sehen dürfen. »Lebe wohl, du helle Sonne«, sagte sie und streckte die Arme hoch in die Luft. Sie ging auch ein kleines Stückchen vor das Haus der Feldmaus, denn nun war das Korn abgeerntet und hier standen nur die dürren Stoppeln. »Lebe wohl, lebe wohl«, sagte sie und schlang ihre kleinen Arme um ein rotes Blümchen, das dort stand. »Grüß die kleine Schwalbe von mir, falls du sie siehst.« »Quivitt, Quivitt«, machte es in diesem Augenblick über ihrem Kopf. Sie blickte hinauf. Es war die kleine Schwalbe, die gerade vorüberkam. Als sie Däumelinchen sah, freute sie sich sehr. Däumelinchen erzählte ihr, wie ungern sie den garstigen Maulwurf zum Manne haben wollte und dass sie dann ganz tief unter der Erde wohnen sollte, wo die Sonne niemals hinschiene. Sie konnte sich nicht helfen, sie musste darüber weinen. »Nun kommt der kalte Winter«, sagte die kleine Schwalbe. »Ich fliege weit fort, in heiße Länder. Möchtest du nicht mit mir kommen? Du kannst auf meinem Rücken sitzen. Binde dich nur mit deinem Miederband fest, dann fliegen wir von dem garstigen Maulwurf und seiner dunklen Stube fort, weit weg über die Berge in die heißen Länder, wo die Sonne schöner scheint als hier, wo immer Sommer ist und wunderbare Blumen sind. »Flieg nur mit mir, tu liebes kleines Däumelinchen, das mir das Leben gerettet hat, als ich fast erfroren in dem finsteren Erdkeller lag.« »Ja, ich will mit dir ziehen«, sagte Däumelinchen und setzte sich auf den Rücken des Vogels, mit den Füßen auf dessen ausgestreckten Flügeln, band ihren Gürtel an einer der kräftigsten Federn fest und dann flog die Schwalbe hoch in die Luft hinauf, über Wald und über See, hoch über die großen Berge hin, wo immer Schnee liegt. Däumelinchen fror es in der kalten Luft, aber da kroch sie unter das warme Gefieder des Vogels und steckte nur den Kopf heraus, um all die Herrlichkeiten unter sich zu sehen. So kamen sie zu den heißen Ländern. Dort schien die Sonne viel heller als hier. Der Himmel war zweimal so hoch und an Gräben und Zäunen wuchsen die köstlichsten grünen und blauen Weintrauben. In den Wäldern hingen Zitronen und Apfelsinen. Hier duftete es nach Myrten und Krauseminzen und auf der Landstraße rannten die niedlichsten Kinder umher und spielten mit großen, buntfarbigen Faltern. Aber die Schwalbe flog noch weiter und es wurde schöner und schöner. Unter den herrlichsten grünen Bäumen an dem blauen See stand ein schimmernd weißes Marmorschloss aus alten Zeiten. Der Wein rangte sich um die hohen Säulen herum nach oben. Hochtroben gab es viele Schwalbennester und in einem von diesen wohnte die Schwalbe, die Däumelinchen trug. Hier ist mein Haus, sagte die Schwalbe. »Willst du dir nun aber selbst eine der prächtigsten Blumen aussuchen, die da unten wachsen? Dann werde ich dich dort absetzen und du wirst es so schön haben, wie du es dir nur wünschen magst.« »Das ist wunderbar«, sagte sie und klatschte in die kleinen Hände. Dort lag eine große, weiße Marmorsäule, die zu Boden gestürzt und in drei Teile zerbrochen war, aber zwischen diesen wuchsen die schönsten weißen Blumen. Die Schwalbe flog mit Däumelinchen hinunter und setzte sie auf eines der breiten Blütenblätter. Aber wie erstaunte sie! Da mitten in der Blüte saß ein kleiner Mann, ganz weiß und durchsichtig, als wäre er aus Glas. Er hatte die hübscheste goldene Krone auf dem Kopf und die schönsten hellen Flügel an den Schultern. Er war selber nicht größer als Däumelinchen. Er war der Engel der Blume. In jeder Blüte wohnte so ein kleiner Mann oder eine Frau, dieser aber war der König über sie alle. »Gott, wie ist er schön«, flüsterte Däumelinchen der Schwalbe zu. Der kleine Prinz erschrak vor der Schwalbe, denn sie war ja der reinste Riesenvogel gegen ihn, der so klein und fein war. Aber als er Däumelinchen sah, freute er sich sehr. Sie war das allerschönste Mädchen, das er bis jetzt gesehen hatte. Darum nahm er sich die goldene Krone vom Kopf und setzte sie auf ihren, fragte, wie sie heiße und ob sie seine Frau werden wolle. Dann sollte sie die Königin über alle Blumen werden. Ja, das war wirklich ein Mann, anders als der Sohn der Kröte und der Maulwurf mit dem schwarzen Samtpelz. Sie sagte daher »Ja« zu dem schönen Prinzen und von jeder Blume kam eine Dame oder ein Herr, so reizend, dass es eine Lust war. Jedes brachte Däumelinchen ein Geschenk, aber das Beste von allem war ein paar schöne Flügel von einer großen weißen Fliege. Diese wurden an Däumelinchens Rücken festgemacht und nun konnte sie auch von Blüte zu Blüte fliegen. Da war nun Eitelfreude und die kleine Schwalbe saß oben in ihrem Nest und sang ihnen vor, so gut sie konnte, denn sie hatte Däumelinchen so gern und hätte sich am liebsten nie von ihr getrennt. »Du sollst nicht Däumelinchen heißen«, sagte der Engel der Blume zu ihr. »Das ist ein hässlicher Name und du bist so wunderhübsch. »Wir möchten dich Maya nennen.« »Leb wohl, leb wohl«, sagte die kleine Schwalbe und flog wieder aus den heißen Ländern fort, weit weg zurück nach Dänemark. Dort hatte sie ein kleines Nest über dem Fenster, wo der Mann wohnte, der Märchen erzählen kann. Dem sang sie ihr »Quivit, quivit«. »Da haben wir die ganze Geschichte her.« Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020